Hi, freut mich, dass ihr wieder dabei seid und zwar gibt es heute von mir ein neues Video. Nämlich bin ich gerade im Grünen draußen, deswegen hoffe ich sehr, dass man mich versteht, weil ich mich ganz so laut reden kann. Aber auf jeden Fall habe ich heute für euch so eine Art Lookbook, aber auch irgendwie doch nicht. Also schaut es euch einfach an, ich freue mich sehr, dass es euch gefällt. Ich habe mal ein bisschen was anderes ausprobiert. Nämlich ist dieses Video in Kooperation mit Nordgreen, denn ihr könnt es dann im Video später kennen. Ich werde immer diese Uhr tragen. Und zwar ist mir bewusst, dass es momentan so viele Uhr in Firma gibt und irgendwie das boomt ja total. Momentan unter diesen ganzen Bloggern und ich weiß nicht was. Aber was ich total toll finde, dass Nordgreen auch Projekte unterstützt. Also soziale, engagierte Projekte sozusagen. Also wie gesagt, alle Informationen sind nochmal in der InfoVox, weil ich finde das einfach so wichtig, dass auch so größere Companies oder größere Firmen sich darauf einsetzen. Und wie ihr vielleicht wisst, bin ich einfach ein Mensch, der auch gerne etwas bewirken möchte. Und deswegen würde ich euch einfach bitten, wenn ihr in nächster Zeit sowieso eine Uhr kaufen würdet. Und es gibt auch einen Rabattcode, by the way. Also der steht hier nochmal. Ich glaube, es ist Johanna. Und in der InfoVox findet ihr den Rabattcode auch nochmal. Und wie gesagt, hier auch jeden Fall. Ja, falls ihr einfach eine Uhr kaufen möchtet in nächster Zeit, dann schaut einfach mal bei Nordgreen vorbei. Ich finde, die haben so schöne Uhren. Ich habe mir hier jetzt so eine in Rose Gold ausgesucht. Und ja, ich finde die einfach total schön, weil sie so klassisch ist. Aber es gibt auch ganz verschiedene andere Farben und Varianten. Also schaut einfach mal vorbei. Vielleicht gefällt es euch ja. Und hier nochmal vielen Dank an die Firma. Also vielen Dank an Nordgreen und an das nette Team, die mich wirklich super beraten haben und alles. Und ja, ich wünsche euch ganz viel Spaß bei dem Video. Dann würde ich sagen, let's go! So you're still thinking of me Just like I know you should I cannot give you everything You know I wish I could I'm so high at the moment I'm so caught up in this Yeah, we're just young, dumb and broke But we still got love together We're young, dumb, young, young, dumb and broke Young, dumb, young, dumb and broke Young, dumb, young, dumb and broke Young, dumb, broke Highschool Kids Ja-da-da-da-da-da-da-da Ja-da-da-da-da-da-da Ja-da-da-da-da-da-da-da Young Dunbrook High School kids We have so much in common We argue all the time You always say I'm wrong I'm pretty sure I'm right What's fun about commitment? We have our life to live Yeah, we're just young, dumb and broke But we still got love to give While we're young, dumb, young, young, dumb and broke Young, dumb, young, young, dumb and broke Hold me close and hold me fast This magic spell you cast This is Le'Veon Rose When you kiss me, heaven sighs And though I close my eyes I see Le'Veon Rose When you press me to your heart I'm in a world apart A world where roses bloom And when you speak Angels sing from above Everyday words seem to And when you see Le'Veon Rose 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 And when you see Le'Veon Rose